Hallo und herzlich willkommen, ich bin's euer hrdgamer und heute zeige ich euch wie ihr eine schwebende Sandinsel baut und wir sehen uns nach dem Intro. Was ihr dazu braucht ist ein Rosenstrauch, einen festen Untergrund den ich hier jetzt schon hingebaut habe und halt die Insel die ihr schweben lassen wollt. Ihr setzt den Rosenstrauch halt auf die Wiese, setzt dort rüber eure Sandblöcke, ich mach jetzt einfach mal 4x4 und könnt dann die Rosenblätter abbauen und den Gras auch und dann schwebt eure Insel und dann würde ich sagen war's das und wir sehen uns beim nächsten Mal, ciao euer hrdgamer. Wir sehen uns beim nächsten Mal, ciao.